Bevor wir miteinander die Schwelle zum Sonntag und der neuen Woche überschreiten, schauen wir im Moment der Stille zurück auf die vergangene Zeit. Dank sei dir, Gott, für alles, was wir empfangen konnten, von Menschen, von der Natur, aus dir. Dank sei dir für den Regen, für unser tägliches Brot, für aufmerksames, liebesvolles Miteinander. Gott, wir danken dir. Gott, wir danken dir. Dank sei dir für den Frieden, in dem wir leben können, die weitgehende Sicherheit in unserem Land. Dank sei dir für die inneren und äußeren Wege, die wir gegangen sind, für menschliche Begleitung und deine Nähe.
Gott, wir danken dir. Gott, wir danken dir. Und wir bringen vor dich, Gott, woran wir nicht gern denken, was uns noch schwer auf der Seele liegt, unsere Enttäuschung über uns selbst, die kleinen und großen Unzufriedenheiten, alles Unfertige, das an uns zerrt. Wir bringen dir unseren Hochmut, wo wir über andere und uns geurteilt haben, unsere falsch verstandene Demut, mit der wir uns vor Verantwortung gedrückt haben. Wir bringen dir die Zeiten, wo wir deine Wirklichkeit vergessen haben. Gott, grenzenloses Du, barmherzige Gegenwart, nimm diese Woche mit allem, was war, zurück in deine Hände. Lass uns ruhig werden in dir. Und so bitten wir, der allmächtige Gott, erbarme sich unser. Er vergebe uns unsere Sünde und führe uns zum ewigen Leben. Amen. So sehr hat Gott die Welt geliebt, dass er seinen eingeborenen Sohn gab, damit alle, die an ihn glauben, nicht verloren werden, sondern das ewige Leben haben. Amen.
Aus dem Johannesevangelium. Im Anfang war das Wort, und das Wort war bei Gott, und Gott war das Wort. Dasselbe war im Anfang bei Gott. Alle Dinge sind durch dasselbe gemacht, und ohne dasselbe ist nichts gemacht, was gemacht ist. In ihm war das Leben, und das Leben war das Licht der Menschen. Und das Licht scheint in der Finsternis, und die Finsternis hat es nicht ergriffen. Gepriesen bist du, Herr unser Gott, König der Welt. Am ersten Tag der Schöpfung hast du das Licht erschaffen. Gepriesen bist du, Herr unser Gott, König der Welt. Am ersten Tag der Woche, am Ostermorgen in Jerusalem, hast du deinen Sohn Jesus Christus von den Toten auferweckt und neues Leben begonnen. Herr unser Gott, wir danken dir für Jesus Christus. Er ist für uns das Licht der Welt, von dir gesandt, die Welt auszuleuchten und die Finsternis zu bannen. Die Kerzen, die wir an der Osterkerze entzünden, mögen uns leuchten am Tag des Lebens. Möge ihr Licht Widerschein sein der Ostersonne, die uns an deinem Tag immer neu aufstrahlt.
Schwestern, Brüder, Geschwister, mit diesem Abend beginnt der Tag des Herrn, der 12. Sonntag nach Trinitatis. Wir heißen ihn in Freude und Frieden willkommen. Der neue Wochenspruch steht im Buch des Propheten Jesaja im 42. Kapitel. Das geknickte Rohr wird er nicht zerbrechen und den glimmenden Docht wird er nicht auslöschen. Das Evangelium lesen wir bei Markus im 7. Kapitel. Als Jesus wieder fortging aus dem Gebiet von Tyrus, kam er durch Sidon an das Galiläische Meer, mitten in das Gebiet der 10 Städte. Sie brachten zu ihm einen, der taub war und stammelte, und baten ihn, dass er ihm die Hand auflege. Und er nahm ihn aus der Menge beiseite und legte ihm die Finger in die Ohren und spuckte aus und berührte seine Zunge und sah auf zum Himmel und seufzte und sprach zu ihm: Hephata, das heißt, tu dich auf. Und sogleich taten sich seine Ohren auf und die Fessel seiner Zunge wurde gelöst und er redete richtig. Und Jesus gebot ihnen, sie sollten es niemandem sagen. Je mehr er es ihnen aber verbot, desto mehr breiteten sie es aus. Und sie wunderten sich über die Maßen und sprachen: Er hat alles wohl gemacht, die Tauben hören und die Sprachlosen reden. Yeah.
Barmherziger Gott, du allein kannst unser Leben heil machen. Darum bitten wir dich, öffne unsere Ohren, dass wir dein heiliges Wort vernehmen, und rühre unsere Zungen an, dass wir einstimmen in den Lobgesang der Erlösten. Dir sei Ehre in Ewigkeit. Amen. Und wir bitten dich für alle, die an diesem Sonntag dein Wort verkündigen und hören und das heilige Mahl feiern. Lass uns die Geheimnisse deines Reiches erkennen und erfahren. Dreieiniger Gott, wir warten auf deinen Tag. Lass uns dein Licht aufgehen und erwecke uns zu neuem Leben, der du lebst und Leben schaffst in Ewigkeit. Amen. Lasst uns preisen den Herrn. Gott sei ewig Dank. Es segne und behüte uns der gnädige, barmherzige